Hallo und willkommen zu unserer Serie Mein Laptop von innen. Hier möchte ich euch in einem schnellen Überblick zeigen, wie ihr den Akku tauscht und wie ihr an die wichtigsten Komponenten herankommt, wie SSD, RAM, Lüfter. Ich zeige euch dabei das Innenleben des Laptops. Ich zeige euch auch, was es an Tipps und Tricks noch gibt, was ihr vielleicht beachten müsst. Und dass es im Grunde genommen nicht so schwer ist, einen Laptop aufzuschrauben und an die einzelnen Komponenten heranzukommen. Legen wir los. So, wir haben hier ein Medion Akoya und zwar ein S15449 und ich zeige euch auch gleich, wo ihr die genaue Modellnummer finden könnt. Aber zuallererst stellen wir sicher, dass das Laptop nicht mehr mit dem Ladekabel verbunden ist. Die genaue Modellnummer finden wir bei diesem Gerät auf der Rückseite und zwar hier. Und ja, mit dieser Modellnummer findet ihr super einfach alle Ersatzteile speziell für dieses Gerät bei uns im Shop. Allgemein kann man zu dem Gerät noch sagen, dass ein Displaytausch relativ einfach ist. Dafür muss man nämlich nur den Frontrahmen abnehmen. Das einzige ist halt diese Schiene, die muss man vorher auch noch abnehmen. Das macht man am besten von der Rückseite aus. Da kann man quasi hier dazwischen gehen und die einfach weghebeln. Und dann kommt man so an den Frontrahmen ran, kann den abnehmen und dann auch an das Display. Bei der Tastatur ist es so, die ist genau wie das Touchpad, die kommt zusammen mit dem Topcase. Um das Gerät jetzt zu öffnen, muss man erstmal alle Schrauben rausmachen. Ich blende euch die auch im Bild ein. Und hier ist es so, dass wirklich über jeder Schraube eine kleine Gummiabdeckung dran ist. Das heißt, die muss man vorher erst rausmachen. Da kann man entweder eine Pinzette dazu nehmen oder irgendwas wie so eine kleine Büroklammer oder so. Und damit kann man die raushebeln. Die kleben auch, wenn man es noch nicht oft gemacht hat, ganz gut. Kann die einfach hier dazu kleben und dann alle Schrauben rausnehmen. Zum Öffnen habe ich hier übrigens ein Universalwerkzeugset genommen. Das ist super praktisch, dass ihr nämlich alle Aufsätze und auch Schrauben, die man so gebrauchen kann, direkt mit dabei. Ich verlinke euch das auch in der Videobeschreibung, falls ihr da Interesse habt. Und als Aufsatz nehme ich hier einen Kreuzschraubendreher und zwar einen PH0. So, dann wollen wir mal schauen, wo die Gehäuseunterseite eigentlich mit dem Gerät verbunden ist. Und das sieht man hier tatsächlich richtig gut. Das läuft einmal hier entlang. Und dann hier und so einmal um das Gerät herum, auch auf der Rückseite. Und zum Öffnen nehme ich hier einen dünnen, flachen Metallgegenstand. Und dann schaue ich mal, wo ich am besten reinkomme. Und ich denke, in dem Fall fange ich auf der Rückseite an. Und dann versuche ich hier in die Öffnung oder beziehungsweise in die Verbindung reinzukommen. Und die Unterseite nach oben hin loszuhebeln. Und da hört man direkt das laute Knacken. Das ist aber völlig normal. Das ist, wenn die Einraststellen sich lösen. Da braucht man also keine Angst zu haben, was kaputt zu machen. Man kann dann auch schon mit der Hand meistens drunter fassen. Und ja, so wie hier, also in dem Fall ging das jetzt wirklich super leicht. Kann man das abhebeln und dann löst die sich. Falls das mal nicht ganz so leicht geht, macht man einfach in genau der gleichen Technik mit dem Aufhebeln um das Gerät herum weiter und kann dann die Unterseite irgendwann einfach abziehen. Ich zeige euch die jetzt auch mal von innen. Und so sieht dann das Gerät von innen aus. Bevor wir jetzt irgendetwas weiteres machen, trennen wir auf jeden Fall als allererstes mal den Akku vom Mainboard, dass das Gerät auch wirklich keinen Strom mehr bekommt. Und die Verbindung vom Akku läuft hier. Und den Stecker kann man einfach nach hinten hin rausziehen. Man kann da versuchen, den am Kabelbund zu fassen und dann rauszuziehen. Der hat auch hier so eine kleine Ausbuchtung, wenn das mal wirklich irgendwie super schwer geht. Dann kann man den auch hier nach vorne hebeln. Und ansonsten einfach rausziehen und schon hat man das.
Was können wir hier noch sehen? Wir sehen, dass der Akku in diesem Fall ein langer Akku ist. Das gibt es auch in einer kurzen Variante. Und theoretisch wäre hier auch noch Platz für eine 2,5 Zoll. Allerdings ist hier jetzt der Anschluss für die 2,5 Zoll nicht auf dem Mainboard mit dabei. Das heißt, hier kann man nur eine 2,5 Zoll einbauen, wenn auch der entsprechende Stecker auf dem Mainboard mit bestückt ist. Dann sehen wir hier, über dem Akku ist der RAM. Der ist unter, ja, ich sag mal hier so einer kleinen Schutzhülle, die hier drauf geklebt ist. Dann haben wir hier noch den Lüfter und den Heatsink, der die CPU kühlt und wenn verbaut die GPU. Die SSD ist hier unter diesem Kabel und dazu später mehr. Und dann haben wir hier noch das WLAN-Modul mit den beiden Antennen. Um den Akku zu tauschen, muss man alle Schrauben lösen. Und das sind jetzt hier auch tatsächlich einige. Der ist ordentlich verschraubt. So. Ja, und dann eben auch gegebenenfalls tauschen. So, der RAM ist, wie schon erwähnt, hier unter dieser kleinen Abdeckung. Und die ist hier drauf geklebt. Kann man einfach abziehen. Und den RAM selber kann man super einfach tauschen. Da muss man nämlich nur die beiden Klammern, die hier außen sind, ein bisschen nach außen ziehen. Dann springt der einem entgegen. Und man kann den rausnehmen. Und ja, genauso einfach ist auch der Einbau. Der kommt wieder in den Slot bis ganz nach hinten. Dann ein bisschen nach unten drücken, bis die beiden Klammern wieder einrasten. Wenn die nicht so wollen, dann zieht man die einfach vorher schon so ein bisschen zur Seite. Und dann sitzt das wieder. Da muss man nur noch die Hülle wieder aufkleben. So schnell geht das. Die SSD ist hier unter diesem Kabel und das ist auch so ein bisschen aufgeklebt hier, also das machen wir einfach schnell ab. Und da ist es so, auch hier sind nochmal so kleine Klebestreifen drauf. Und dann sehen wir hier, das ist eine Kippschalterverbindung. Das heißt, da kann man nicht einfach an dem Kabel ziehen, man muss den erst nach oben hinaufklappen. Und der gibt dann das Kabel frei, was man dann rausziehen kann. Und dann machen wir das hier noch ab. Und dann hat man hier deutlich mehr Platz, um die SSD rauszuholen. Die SSD selber ist hier hinten mit dieser Schraube festgemacht. Das heißt, die muss man einfach nur rausnehmen. Und dann kann man das Ganze nach hinten hin rausziehen. Hier sieht man auch noch die Hülle. Genau, und die neue SSD kommt dann einfach wieder in diese Hülle her zurück. Das kommt nach oben hin. Und dann kann man die einfach wieder in den Slot zurückstecken. Bis ganz nach hinten. Ein bisschen nach unten drücken und dann wird die wieder verschraubt. Hier müssen wir jetzt natürlich auch das Kabel wieder verbinden. Das hat hier so eine schwarze Linie, bis dahin kommt das wieder rein. Das kann manchmal ein bisschen fummelig sein, aber da schon achten, dass das richtig drin steckt. Dann den Stecker wieder zuklappen. Ja, und ratzfatz ist das erledigt. Den Lüfter kann man bei diesem Gerät auch einzeln tauschen. Und der wird nur von diesen beiden Schrauben hier gehalten. Und man muss auch das Kabel, das den Lüfter mit dem Mainboard verbindet, trennen. Und auch das läuft hier unter diesem Kabel. Und wer das nicht gesehen hat, muss nochmal schnell zurück zur SSD. Dann muss man nämlich erst dieses Kabel hier trennen. Und dann ist hier unten drunter unter den WLAN-Kabeln der Stecker von dem Lüfter.
In dem Fall habe ich jetzt erstmal den Lüfter ausgeschraubt, dann habe ich hier ein bisschen mehr Platz. Und das Kabel bzw. den Stecker, den kann man hier seitlich greifen und dann nach hinten hin rausziehen. Genau so. Und dann kann man den Lüfter tauschen. Bei dem neuen Lüfter, je nachdem wie dieses Kabel hier liegt, kann man sich auf jeden Fall merken, die Kontakte, die man nur auf einer Seite hier sehen kann, die zeigen beim Wiederverbinden nach oben. Und hier mache ich es genauso. Ich verbinde erst den Stecker wieder unter den WLAN-Kabeln hindurch. Da einfach nur schauen, dass der richtig drin sitzt. Kann man jetzt ja auch nicht so gut sehen. Genau, also der sollte dann schon richtig wieder bis ganz hinten drin stecken. Dann legt man den Lüfter wieder in seine Position auf die Gewinde und kann den verschrauben. Und auch hier, genau wie bei der SSD, nicht vergessen, das Kabel wieder zu verbinden. Stecker umklappen und fertig. Bei dem Akku mache ich hier das jetzt genauso wie bei dem Lüfter. Ich verbinde erst den Stecker wieder, weil das ziemlich wenig Platz ist hier zwischen den beiden. Und so kann man das besser positionieren. Auch hier wieder bis ganz ans Ende reinstecken. Der hat hier auch kleine Ausbuchtungen. Das heißt, der ist absolut passgenau und muss dann nur noch verschraubt werden. Die Gehäuseunterseite legt man jetzt einfach wieder von oben auf das Gerät und drückt die nach unten hin fest. Und da kann man ruhig kräftig drücken, auch in der Mitte, bis alle Einraststellen wieder einrasten. Ich gehe dann am Ende auch immer noch einmal um das Gerät herum und schaue, dass nirgendwo mehr eine Lücke zu sehen ist. Ja, und dann muss man das nur noch wieder zuschrauben, die kleinen Gummiabdeckungen drauf machen und hat das erledigt. So, ich hoffe, das Video hat euch weitergeholfen. Wenn ihr noch Fragen oder auch Anregungen habt, lasst uns gerne einen Kommentar da. Und dann wünsche ich euch viel Spaß beim Schrauben. Bis zum nächsten Mal. Ciao.